Do isch a Dos. Oh, aber gmittlich. Ah, hier Janes. Mulligan, Thornton, bitte kommen. Ende. Thornton hier. Janes, wir haben Wheeler und Rose in Haft genommen. Sie haben keinerlei Widerstand geleistet. Hey, Mulligan, was? Komm schon! Hinsetzen, geben Sie mir das. Janes, Mulligan hier. Ende. Ah, sprechen Sie, Mulligan. Ende. Wir haben hier Wheeler und Rose. Wheeler ist betrunken oder sonst was. Und wo wir gerade davon sprechen, dieser FBI-Agent verströmt eine deutliche Note Eau de Scotch, wenn Sie verstehen, was ich meine. Ende. Ja, Freunde, wie schaut denn aus? Was muss ich mache? Ende. Ich hab keine Lust, Radio zu hören. Soll ich durchschauen? Ist das ein Funkmasten? Der FBI-Agent möchte Wheeler verhören. Ende. Oh ja, darauf wette ich. Die beiden scheinen eine Menge gemeinsam zu haben. Mulligan, Ende. Ja, so ist es. Ja, gut, dann gehen wir halt. Ich mein, der Radar zeigt da mich. Der Sendemast könnte zum lokalen Radiosender gehören. Main schien anständig zu sein. Vielleicht könnte er mir den Weg zum Bergwerk sagen. Zum Radiosender gelangen. Ja. Geht das weiter, oder was? Unnatürliche Schatten klebten am Tor. Das Dunkel, das hinter mir her war, wollte nicht aufhören. Das Tor zerstören. Ohne Licht. Ja, mit was denn? Ja, da schau her. Ein Scheinwerfer. Pass auf. Der Suchscheinwerfer hatte keinen Saft. Was hat der? Keinen Saft? Ja, wirf noch. Er hat keinen Saft. Also einebrunzen. Dann hat er Saft. Moment, ein Generator. Nicht der neueste, aber er könnte gehen. Ja gut, tuckert. Der alte Dieselgenerator. Und Flutlicht marsch. Der alte Generator streikte. Ich musste ihn irgendwie reparieren und weiter versuchen. Was möcht ich da reparieren? Ja, bist du blöd, ha? Für so einen Scheiß hab ich keine Zeit. Reparieren? Ja, mit was denn? Mann, ich hab nix. Warte mal. War denn da mal irgendwas, ha? Im Häuschen? Vielleicht haben die ein Werkzeug gehabt oder so. Oder neue Glühbirnen. Grüß Gott, habt ihr was? Ja, die haben nix. Ich weiß nicht, geht da auf? Nicht, oder? Benutzen, ja, das ist ja grad die Fernrohr. Scheiße. Ja, Baum, ich hab nix. Ja, der blöde Radar zeigt um, gell? Scheiße, jetzt hab ich gleich mal das erste Problem da. Ja, ich denk mal, ich soll nicht da oben springen. Ja, und da geht nix. Was hammer dann do? Ja, kannst du mir verroten, wie ich des reparieren soll? Ja, wart emal. Der is wieder aus, oder was? Ja, so, des muss ich reparieren. Ich sag's eich glei. Des alte Mistding. Jetzt. Leg nochmal, gell? Sonst leg ich die. Ja gut, des Tor is weg. Des verfluchte Ding. Der Radiosender. Is der do hinten beim Licht? Is aber weit, ha? Ein weiter Weg ohne Lampe und Waffe. Houston, des nächste Problem. So, was hammer dann do? Kleine Taschenlampe, ja, ganz gut. E große gibt's net. Was hammer do? Ich schau mal noch. Gibt's Goodies? Nein. Der Herr Schriftsteller braucht nix. Wie schaut dann aus? Geht er weg? Ja, dort. Jetzt fehlt mir grad noch eine Knarre. Oh. Ich brauchte einen Moment, um die Blendgranaten. Blendgranaten, ja, ganz gut. Sehr gelegen. Team 1, kommen. Ende. E ganze Kisten Blendgranaten. Hier ist Sheriff Breaker. Erbitte Bericht. Ende. Team 2, kommen. Erbitte Bericht. Hammer die, sechse. Ja, gut. Los, Leute, redet mit mir. Bitte kommen. Ende. Ja, die haben keine Zeit. Die sind ein bisschen tot. Ja, was hammer do? Motorhauben. Hallo Freunde, wen sucht's dann? Hat die gesessen? Schon, oder? Die hat zwar die Socken gehaut, die Buam. Vorsicht! Arschlöcher von hinten. Alter, geh weg. Alter, lauf. Eine Granate für einen Gegner is ein bisschen verschwenderisch. Au. Moment, ins Licht. Du blöde Sau, hör auf. Jetzt hab ich acht Granaten. Und hier ist ein weiterer Anrufer. Sie sind auf Ein weiterer Anrufer, ja, ganz gut. Hier ist Milt Peabody, Pat. Was beschäftigt Sie, Milt? Also, ich wohne bei der Wohnwagensiedlung, Pat, und hier ist echt der Teufel los. Ich wohne da auch ganz in der Nähe. Wissen Sie genauer, was da los ist? Ich weiß nicht, aber hier sind überall Polizeiwagen, Sirenen, ein Hubschrauber kreist über uns und ich glaube... Der Hubschrauber, der kann nimmer kreisen, der ist abgestürzt. Schüsse? Ja, wie Pistolenschüsse. Der liegt mitten in einer Radiosendung, der Hund, der. Aha. Alle auf einmal. Bitteschön. Oh. Scheiße, da komm ich nicht auf. Schnell weg da. Hoppala, jetzt hat er runnergehaut. Des arme Schwein. Des tut mir ja gar nicht leid. Also, Freunde, ich brauch dringend eine Knarre. Irgendeine Eisenbahn. Für die Granaten werd ich arm. Ja, der Nächste. War nix. Oh, da sin ja mehrere. Das is fort, schon, oder? Jetzt möcht der laut Radar in die Richtung, oder? Ins Unheil. Ja, da schau her. Da hammer Goodies. Da schau ich mich noch. Wahrscheinlich ein Fehler. Da kommen's. Is er geflogen schon, oder? Jawohl. Und schon rein in die Stauern. Wo zieht er hin? Nach rechts oder nach links? Hä? Ja, da is was schön. Geil. Und? Spring hoch. Ein Checkpoint. Schon, gell? Und da hammer, was gibt's denn? Batterien und drei Leuchtfackeln. Ja, gut. Ich mein, besser als gar nix, oder? Ich weiß ja net. Gibt da irgendwas zum Entdecken, hä? Irgendwelche Seiten? Es gibt Feinde. Es gibt Feinde. Und wenn's die gibt, dann gibt's mich nimmer. Ja, geh du weg, hä? Scheiße, eine Verschwendung. Gibt's einen Revolver? Nee, oder? Scheiße. Alle fort? Schon, oder? Gott sei Dank. Drei Granaten und drei Fackeln. Was is denn das da vorn? Nicht der Radiosender? Radiostation, ja, ganz gut. Ja, wer bist denn du? Der Sheriff. Oh, macht ihn sauer. Und das macht ihn tot. Ja, ich würd sagen, sonst gibt's nix, oder? Allerdings mag ich behaupten, dass irgendwo noch Seiten liegen. Die hab ich schon vergessen. Ja, scheiß drauf. Ich hoffte, Maine würde mir ein Auto leihen. Wer? Der Maine. Was möchten Sie uns mitteilen? Nicht der Moderator. Ja, da, das nehmen wir. Die Nachteule. Pat Maine. All night, every night. Ja gut, Opa, wie schaut denn aus? Oh, vielen Dank für diese mitfühlende Stellungnahme, Lorna. Ja, da is zu. Was hammer denn da? Nix. Lasst mich rein. Alan Wake ist gerade reingekommen. Mal sehen, ob er mir ein Interview gibt. Kumpel, gibt kein Interview. Wobei, als Tausch gegens Auto. Ah, anscheinend. Ah, ich freue mich sehr, dass Sie sich die Zeit dafür nehmen, Mr. Wake. Sie sitzen in der Falle, Dan Brown! Gehen Sie weg von Maine! Lassen Sie ihn! Hey, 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 immer mit der Ruhe. Stecken Sie die Waffe weg. Wir sind doch alle Freunde, oder? Kommen Sie runter, Nightingale. Wir haben ihn. Großer Gott! Was ist denn bloß los mit Ihnen? Da drinnen ist ein Zivilist!